Aaaaah! White Tinti! Weihnachten. Das Fest der Harmonie. Das Fest, an dem wir uns alle wiederfinden. Das Fest der Liebe. Ich hätt's von Laden zu Laden. Kein Plan, was soll ich hier kaufen? Vielleicht nen neuen Akkubohrer? Den könnte sie gebrauchen. Parfüm ist ausgelutscht, vielleicht ne Creme fürs Gesicht? Am liebsten, was selbst gemacht ist. Kann ich aber nicht da. Moment, mir ist da grad was eingefallen. Ich hatte mal so ne Idee, das wird dir gefallen. Last Christmas, I gave you my heart. Dieses Jahr gibt's nen Ratierer für deine Damenbar. An Weihnachten geht's nicht ums Konsumieren. Der war im Angebot! Es geht nicht um Stress, nicht ums Disco-Cheer. Du liebst mich nicht! An Weihnachten geht es nicht nur um dich. Heul doch! Schon vergessen heute ist mein Geburtstag. Also feier bitte einfach mich, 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 mich. Stattdessen gibt's von Mutti ein tolles Weihnachtsgedicht. Und dann wird schief gesungen. Oma tut, als wär's gelungen. Und die Kitschmucken entflöten, das klingt super! Toll! An Weihnachten geht's nicht ums Konsumieren. Ich wollte ein iPad! Es geht nicht um Stress, nicht ums Diskutieren. Aber du magst doch Bücher! An Weihnachten geht es nicht nur um dich. Ich lass mich adoptieren! Schon vergessen heute ist mein Geburtstag. Also feier bitte einfach mich, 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 mich. Ho ho ho! Entschuldigt mal bitte, dürfte ich auch was sagen. Ich heiße Santa Claus und ich schmeiße den Laden. Ich war den heißesten Schlitten, ich hab doch was auf den Rippen. Und meine Elfen, die Schnitten, haben die spitzesten Ohren. Früher hab ich einfach jedem meine Puppe geschnitzt. Heute werde ich beim Liefer mit dem Schnitten geblitzt. Und alle hören DJ Ötzi zum Abend rocken. Ohne mich ab jetzt gibt's Mandarinen und Zucke. DJ Ötzi? Wirklich? Ist es die größte Scheiße, die es gibt? Hört doch lieber Mozart. Ich mag DJ Ötzi. Aber du magst auch Wolfgang Petry. Und du hast mir ne Pokémon-Karte geklaut. Was? Ja, natürlich. Du lügst hier rum. Warum lügst du jetzt rum? Ötz gibt's auf den Fresse! Am Weihnachten geht es um Harmonie. Ich bring euch um! Es geht um Liebe und Family. Das ist nicht mein Sohn! Am Weihnachten geht's eigentlich nur um Leben. Parapapapam! Schon vergessen, heute ist mein Geburtstag. Happy Birthday to me! Wir hoffen, der Song bringt euch gut durch die Weihnachtszeit. Kauft euch den Song auf iTunes und Amazon und bringt White Titty in die Chart. For DJ Ötzi! Links in der Beschreibung! Ja, ein riesen Dankeschön an alle YouTuber, die mitgemacht haben. Ein riesen Dankeschön auch an unser gigantisches Team hinter der Kamera. Und ein riesen Dankeschön auch an euch für einfach alles, was dieses Jahr passiert ist. Genug geschleimt. Was nervt euch an Weihnachten? Schreibt's in die Kommentare! Weiter geht's dann entweder mit GTA im echten Leben oder ihr checkt unsere letzte Single aus mit der... Was ist der letzte Sommer? Jo! Wählt wie immer weise, bringt White Titty ein weiteres Mal in die Charts und bis zum nächsten Freitittittag! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020